Epa! Heit machen mer Hendlsuppen und dafür tun mer uns jetzt erst einmal massig Gemüs schneiden. So, schaut her, da haben mer jetzt Lorbeerblattl, Gemüs drin, Petersil, Zwiebel. So, die gute Hendlsuppen darf jetzt langsam kochen. Da sieht ihr schon drin, Schwammerl sind drin, Rosmarin, Thymian, Zwiebel, Knoblauch, Petersilie, Lorbeerblatt, Pastinaken hab ich drin, Karotten. Also alles, was irgendwie euch gesund macht und geil ist, einfach reinwerfen. Und das langsam jetzt kochen lassen. So, in der Zeit mach ich ein paar Glasnudeln, einfach heißes Wasser und über die Glasnudeln drüber. Überragend. So, jetzt schaut's her. Die asiatische Hendlsuppe mit Grießnockerl, ausgelösten Hühnchenkeulen und frischem Gemüse. Viel Spaß beim Nachmachen. Das ist auf jeden Fall ein Immunballerer. Viel Spaß beim Krankwerden. Hab ich jetzt. Servus.